Ja, guten Tag. Bin ich da beim Pfarrer? Ja? Pass mal auf. Ich will mal eine Beschwerde vorbringen wegen der Ruhestörung von Ihrer Kirchenglocke. Aha. Jeden Sonntag wär ich von Ihnen gestört. Kann man das vielleicht ein bisschen leiser machen? Kann man das regulieren, die Glocke? Glocken kann man schlecht leiser machen. Ich lass die Kabel durchschneiden. Sie lassen die Kabel Ja, durchschneiden. ich lass sie durchschneiden. Ich hab's jetzt endlich satt. Diese dritte Glocke, wann die dazukommt, die ist ja total verstimmt. Das stimmt hinten und vorne nicht mehr. Sie sind der Erste, der das so sagt. Ja, ich sag Ihnen mal was. Wann's nicht aufhört, komm ich schon mal vor Ihre... Wenn Sie Ihr Gottesdienste machen, komm ich mal mit meinem Auto vorne dran gefahren, mit meinem GTI. Da mache ich mal den Bass auf. Das Subwoofer. Da können Sie die Leute heimschicken. Ja, Ja. was soll man da machen? Geben Sie mir mal einen Rat, wie ich damit umgehen soll. Aber was brauchen wir Glocke heutzutage? Das ist schon seit 1000 Jahren so. Es interessiert mich nicht. Es interessiert ja auch niemand, wann ich schaffen muss. Also das Los. haben wir bestimmt nichts Böses im Sinn, dass die Leuten, das Ja, tut mir jetzt sehr leid, dass sie sich da so gestört fühlen. es ist ja immer selber, was da bimmelt. Ja, das wird ja aber auch immer wieder mal umprogrammiert. Da machen doch mal was anderes. Wenigstens mal was anderes. Damit man sich, man hat sich ja satt gehört mittlerweile an demselben Glockenspiel. Aha. Können wir uns wenigstens darauf einigen, dass sie mal ein anderes Glockenspiel programmieren? Das können wir mal drüber reden. Ja, Okay. Sollte eigentlich auch alle 6 Wochen umgestellt sein, dass einmal wieder andere Lieder zu hören sind. Und kennt man vielleicht, das ist ja nur eine Frage, das Glockenspiel ein bisschen schon verlegen, dass es nicht so früh läutet, dass es vielleicht erst am 11 Uhr klingelt? Da gibt es ja festgelegte Zeiten, das ist ja auch alles... Wir legen es jetzt fest, verlegt wenigstens mal den Glockenturm auf eine andere Uhrzeit. Wäre 11 Uhr okay? Ach, dass wir die Gottesdienstzeit nach hinten legen. Ah ja, Das geht wegen der Kurgäste nicht. Die müssen ja um 11:30 wieder Mittagessen. Asper. Da haben wir es wieder. Wenn die nicht wären, hätten wir... Ja. Da bimmelt die Glocke vor die Kurgäste. So weit sind wir schon. Also, dass das Glockenspiel verändert werden kann, da kann ich schon, also die Melodien, die immer gespielt werden, da Ja. kann ich schon was dran tun. Ich sag Bescheid. Okay, ich Ja? danke Ihnen, gell? Ich wünsche Ihnen trotzdem, dass Sie Frieden über diesem ganzen Thema. Ja, und denken Sie mal drüber nach, das ein bisschen später bimmeln zu lassen. Wenigstens mal drüber nachdenken. Das tun wir mal. Okay, Ja? gut. Ich danke Ihnen schön, Herr Knallinger. Wiederhören. Ja, wiederhören.